Aber kaum sind sie wieder ein Stück gelaufen, jammert der Knurri. Du, ich habe schon wieder Hunger. Wenn wir echt Käse essen, die müssen wir auch nicht mehr tragen. Und der Muri ruft ganz begeistert. Oh ja, erst noch, das machen wir. Zuerst bin sie und dann du. Aber mit dem ist doch Knurri gar nicht einverstanden gewesen. Nein, zuerst will ich bissen, sonst kommst du zu viel über. Das ist ein grösseres Maul. Ja, aber ich bin der Älter und darum darf ich anfangen. Nein, du dummer Hackel. Ich will zuerst bissen. So haben die zwei kleinen Bärli miteinander angefangen zu streiten. Der Knurri hat dem Muri ein Watschel gegeben, dass er sich überkugelt hat. Und der Muri gumpet wie einer Täube auf und gibt dem Knurri einen Box auf die Nase. Da kommt auf einmal der Fuchs daher. Aber, ihr junge Herren, was ist los? Sind doch auch nett miteinander. Was habt ihr auch? Wir haben den Käse und wissen nicht, wie wir ihn sollen teilen. Es müssen beide gleich viel haben. Keins mehr und keins weniger. Ja, ihr sind halt zwei Dummerli. Wartet, ich will euch helfen. Ich teile euch den Käse. Und der Fuchs bricht den Käse in zwei Teile. Da ruft der Muri. Das ist nicht gerecht. Eine Hälfte ist ja grösser. Der Fuchs schaut die zwei Möcken an und dann schmunzelt er. Ja, erst noch. Ihr habt recht. Ich mach's grad in die Ordnung. Und er beißt vom grösseren Teil ein Stück ab, kaut und lässt sich's schmecken. Aber jetzt ist ja die andere Hälfte grösser. Rufen die Bärenkinder. Oh, halt. Das ist jetzt auch noch ein Pech. Ein Momentli. Und der Fuchs nimmt wieder vom anderen Teil einen zünftigen Biss.